Hey everybody, Mikey G hier, Mike, und willkommen zurück zu Wolfenhain. Ja, meine Freunde, hier sind wir wieder am Feensee und haben ihn erfolgreich abgeschlossen. In der letzten Folge hatte ich mit Soundproblemen zu kämpfen, in Anführungszeichen, was ihr eventuell hören könnt. Ja, vermutlich eher nicht. Ich hatte Stress mit meinem MIDI-Synthesizer, so wie das aussieht oder was auch immer. Ich hatte keine Musik, als ich aufnehmen wollte. Nach ewigem Prozedere und Hilfe von euch über Twitter konnte ich das Problem beheben. Allerdings ist die Musik jetzt geringfügig anders. Sie hört sich ein bisschen anders an. Das hat zu tun mit dem Soundfont, das da benutzt wird. Aber ich gehe nicht zu arg ins Detail. Wenn ihr wissen wollt, genau um was es geht, dann googelt einfach mal MIDI, Synthesizer, Soundfonts, was auch immer. Da kann man allerlei Schabernack treiben. Ja. Jedenfalls, mit Brunnen haben wir die Höhle hier fertig gemacht. Da war eine Prinzessin drin, die so hässlich war, weil sie in Wirklichkeit eine Monsterkröte war, die zaubern konnte. Ja, und wir haben die Feen befreien können deshalb. Keine Sorge, ich bin schon richtig. Ich wollte nämlich nur noch was nachholen, was ich vergessen habe. Jemand meinte nämlich, ich kann die Angel noch mal in irgendeiner Form ansprechen. Kaum komme ich nicht mehr an sie heran, will ich die Angel wieder haben. Ja, erinnert ihr euch? Ja, wir haben diese Truhe da unten mit einem Angelhaken geöffnet, ohne hinzugucken. Der absolute Wahnsinn. Gisov ist schon so einer. Das blöde Ding ist bereits auf. Mhm. Und wir müssen hier nie wieder vorbei. Aloha, bye-bye natürlich. So. Gehen wir uns unsere Belohnung abholen. Armes Vögelchen. Oh Mann, was hier nur los ist. Ich weiß nicht mehr, ob ich umgerüstet habe. Nee, habe ich nicht. So. Brunnen habe ich ultimativ ausgerüstet wegen der Queste. Ich gebe ihm aber sein anderes Zeug zurück eben erstmal, denke ich. Ja, nee, ich weiß nicht. Hittelwinds Ring. Oh. Oh, Moment. Nee. Passt schon so. Ich hab mich am Charakter verguckt. So. Der Hittelwinds Ring. Blah, du die Wolfsschuhe. Okay, Brunnen ist jetzt auch noch schwächer. Okay, das ist jetzt... Er kann mehr einstecken, aber lassen wir es erstmal so. Ich denke, das wird schon okay sein. Vielleicht bekommen wir jetzt noch was Tolles von der Feenkönigin. Ich bin gespannt. Na, da schweben sie alle rum. Fast alle. Majestät, Majestät, die Retter sind zurückgekehrt. Ihr Braven und Edlen. Ihr habt meine Schwester dem Feind entrissen. Wie kann ich euch nur dafür danken? Nichts leichter als das. Mit dem versprochenen Lohn natürlich. Hört nur, ich habe mein Lachen zurück, ja. Ihr sollt euren Lohn erhalten. Bei der Mühe, die ich hatte, hast du doch hoffentlich was Besonderes vorbereitet, Ich mache euch ein einzigartiges Geschenk. Etwas, das nur wenigen eurer Art je dargeboten wurde. Denn da ist eine unter euch, die für die Gabe empfänglich scheint. Tritt vor, Menschenkind. Wie? Es kriegt nur einer was? Und warum dann nicht ich? Ja, du bist die Richtige für das Geschenk. Du hast bereits einige Fähigkeiten im Webmuster der Natur nach den Fäden zu greifen. Dieser alte Feenzauber wird dir nützlich sein. Äußerst nützlich. Oh. Vollbracht, mein Kind. Nutze das Geschenk mit Bedacht. Es ist von großem Wert. Valdrada beherrscht fortan den Zauber Stummheit. Interesting. Ich danke dir, Königin. Du ahnst nicht, was dein Geschenk mir bedeutet. So? Vielleicht ahne ich mehr, als du denkst, junge Schülerin. Vielen Dank für den Lohn, Majestät. Vielen Dank. Majestät? Achte mein Geschenk, junge Schülerin.
Es wurde nicht vielen zuteil. Habt Dank, Feenfreunde, und fühlt euch an der Insel der Königin sicher. Ich wache über euch. Bist du dir sicher? Cool. Wir können Gegner verstummen lassen, schätze ich. Wie viel kostet das? 5. Verflucht die Verzauberten zur Stummheit. Kann uns das gegen Olaf nützen? Ist die Frage. Ihr meintet immerhin, es ist einer der schwersten Gegner der Demo. Oh boy. Boing, boing. Gut, dann haben wir hier nichts mehr zu schaffen. Ich denke nicht, nein. Oh, hallo Fee. Komm mal ins Bild, damit wir was von dir sehen. Ey, du. Frei, wieder frei. Habt Dank, ihr schnell vergehenden Groben. Hey. Also, ich hab's ja jetzt nicht ganz verstanden, was du gemeint hast, aber ich bin mir sicher, es war eine Beleidigung. Das kann ja wohl nicht wahr sein. Ich riskiere, halt hier meinen Kopf hin. Ich habe meinen Kopf hingehalten, Gisulf. Wie ich schon sagte, ich halte meinen Kopf dafür hin. Der Typ ist hoffnungslos. So, Freunde. Sollen wir in den Süden fahren? Na, ist ja schon gut. Ich halte ja schon die Klappe. Ich hab schon gesehen, wie wieder jemand fleißig in die Tasten hacken wollte. So. Wir stürmen. Aber wieder von der Rückseite aus. So. Speichern, denn ich weiß nicht, wie gut das ist. Oh Gott, ich habe die Schwäche vergessen. Das heißt, ich muss mit der Eule nochmal analysieren. Warte mal. Gucken wir nochmal ins Eulenwissen wegen den Piraten. Das war ja ähnlich. Wucht und Erde. Okay. Wucht. Haben wir hier. Mann. Nee, weil Gisulf hat ja da das Lohnleiden drauf. Und hier haben wir die Fähigkeit. Nee, wir bleiben mal so. Ich denke, das ist ganz gut so. Sei doch noch lauter. Greif doch Griller, du Hexe. Und der Raid ist auf. Kein Kinderspiel. Wie war das? So. Ich möchte mal schauen, ob ich eventuell noch zu der Truhe komme. Kein Mechanismus zu entdecken. Es ist eine dieser verdammten, verzauberten Truhen. Und das heißt? Die ist nicht zu knacken. Sie öffnet sich nur dem, der eben weiß, wie es geht. Darum sind Zaubertruhen auch so beliebt bei Leuten, die es sich leisten können. So, vielleicht schaffen wir es ja zu der Truhe. Tatsache. Zack. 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 Und zack. Hehe. Was gibt es? Erfahrung und... Ja, sehr gut. Das könnten wir sehr gut brauchen, dass Gisulf nochmal aufgestiegen ist. Oh, noch ein Windsack. Sehr schön. Da haben wir 2. Die können wir beide raushauen. Ich speichere schnell und versuche zur unteren Truhe zu kommen. Wenn Olaf aufwacht, dann lade ich nochmal neu. Ein Schloss alleine reicht wohl nicht. Es muss noch eine Falle dran. Was sind das nur für misstrauische Leute? Okay, das heißt die Falle zuerst, ne? Und zack. Was haben wir denn da Schönes im Katalog? Wahrscheinlich eine Gaswolke würde passen. Es wird vermutlich die Gaswolke sein. Und zack. Und zack. Bingo. So, und auf das Ding. Hoffentlich lohnt sich das. Zack. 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 Yay. Reflexe wie ein Ninja. Starke Heiltränke. Rotes das Wollknoll, das die Weberin haben wollte. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Schauen wir uns das Ding doch mal ganz kurz an, bevor wir in den Kampf ziehen. Rotes Wollknäuel. Eine wollene Kugel schönsten Rotes. Yep. Absolut. Ich bin neugierig. Schade, das wäre äußerst cool gewesen, wenn Olaf davon aufgewacht wäre. So, müssen wir noch irgendwas tun? Oh, Brunnen sollten wir ein bisschen heilen. Was haben wir denn? Heiltrank hier und da. Und zack. So, ja, ich weiß, ich hau wieder ordentlich Zeug raus, aber Freunde, müsst ihr verstehen. Hier geht's ab. Wie du, was nur wo das? Überraschung und drauf.
Und wir gehen genauso vor wie vorhin auch. Wir klauen ihm erstmal die Fiole. Yes! Und die hauen wir auch gleich wieder weg. Eule, damit wir einen weiteren Mitstreiter haben. Und Brunn trümmert drauf. Oh, Mist. Stimmt, das war genau andersrum. Autsch. Okay. Das wird jetzt interessant wieder, Freunde. So. Wir versuchen doch einfach gleich mal diesen Zauber. Stummheit. War irgendwie klar. Eule, werf mal das Ding. Wo ist es? Wo ist es? Baum. Olafs Fiole. Zack, sehr gut. Hau mal drauf. Okay. Da müssen wir wieder Hirnschmalz reinstecken, ich sehe schon. Flinke Säfte für... Ja, für wen jetzt? Für Gisulf. Lohn leiden. Genau, weil es war nämlich feuerempfindlich. Deswegen wechseln wir ganz kurz die Waffe. Klingenwaffe. Genau. Und, na, du haust drauf, was nur geht. Was anderes können wir ja nicht machen. Und so oft wie der nämlich seine Stun-Fähigkeiten einsetzt, das gefällt mir nicht. So, mit Valdrada pimpen wir jetzt jeden einzelnen unserer Partie. Ist ja auch nicht so teuer. Damit wir ordentlich schnell drankommen. So, Fackelwirbel. Zack. So, Gisulf ist schon wieder dran. Sehr gut, genau das meine ich. So können wir nämlich ordentlich... Klasse. Super. Mist, ich hätte mit der Eule trotzdem analysieren sollen, sonst wird der Katalog nicht vollständig. Ja, schade. So, wie war das nochmal? Ja, stimmt, er hat da was gegen. Im wahrsten Sinne. Also schnell Waffen wechseln. So, Valdrada auf die Eule. Genau. So, die Eule. Oh, die kann das ja auch. Und du auf Valdrada. Gut. Dann sind wir alle schon mal ein bisschen einen Ticken schneller. Ich glaube, Gisulf schon nicht mehr. Ist auch nicht so tragisch. Nee, stimmt ja. Moment mal, können wir ihm jetzt so noch was klauen? Okay. Das hat sich damit. Nein, das da. Bams! So sieht das aus. So. Steinhagel. Ja, schön. Rankenzunge. Ja, Hauptsache ordentlich draufbolzen. Oh, mir fällt gerade ein, ich wollte doch noch was einsetzen. Denn Gisulf kann eh nicht so viel machen damit. Oh, günstigerweise ist er schon hier. Der Windsack. Sehr gut. Und drauf. Kriegen wir den auch eigentlich auch betäubt? Das wäre klasse. Er ist betäubt. Bombastisch. Okay, was können wir noch so tun? Brunn. Analyse der Vollständigkeit halber. Und damit wir den Zwischenstand sehen, wir haben mehr als die Hälfte. Es läuft schon mal besser als letztes Mal, Freunde. Definitiv. Klinge und Luftzauber. Ich glaube, ich hau den zweiten Windsack auch noch raus. Ja, weil halt nicht gegen Feuer, ne? Moment mal, so mal draufhauen. Ja, das hätte ich mir schenken können. Yes, komm schon, nur noch 750. Erde, ist alles Erde, ne? Schade, dass wir noch keinen Luftzauber haben. Rankenzunge. Flinke Säfte auf Gisulf. Und sehr schön. Wer ist dran? Brunn ist dran. Draufgekloppt. Jawohl. Unser guter Freund braucht eigentlich einen Mana-Trank. Warum läuft der Kampf jetzt so extrem gut? Ich weiß, sowas sollte man nicht sagen, weil man dann eigentlich immer alles verhext, aber er läuft verdammt gut. Was soll ich sagen? Bye bye, Olaf. Rankenzunge. Komm schon, Eule, machen Platz. Das gibt das doch nicht. Die Lütchenfischen wollen gerade zwicken, ha? Wie dem auch sei.
Ah, Mist. Wer bräuchte es denn? Niemand wirklich. Haben wir noch was? Wasser ist Quatsch. Hörnchen. Das klappt eh nicht. Ja, klopf mal so drauf. Wow. Okay, hätte ich bloß einen Mana-Trank lieber genommen. Weil das ist nämlich das Einzige, was wirklich hilft, so wie es aussieht. So, Brunnen bekommt einen Mana-Trank. Damit er... Oh nein, Waldrada. Was ist da los? Brunnen ist sogar dran. Erst die Eule. Ich will die Lebenspunkte haben. Waldrada. Und Brunnen. Zimmer drauf. Yes! Haha! Sieg! Bei den Göttern. Ordentliche Erfahrung. Olafs Zettel. Heilende Hand. Klasse, ein stärkerer Heilzauber. So, ich laufe da rein. Ist er weg? Na, wo ist er denn hin? Hier sitzt der Chef, eindeutig. Kann ich mich da drauf setzen? Geht nicht. Meins. So. Ich werde mich jetzt hier richtig schön bedienen. Die kriege ich nicht auf. Klasse, Freunde, wir haben es hingekriegt. Ein ganzes Fass mit. Klasse. Ich freue mich. Fortschritt. Moment. So. Was haben wir denn gerade Schönes gekriegt? Olafs Zettel, den möchte ich gerne lesen. Wo ist er? Da. Verschlungene Zeichen zieren ihn. Ah, Moment. Wow. Schildkiste. Oh, Moment. Waren dafür die Schilde hier? Okay. Nochmal. Ah. Komm schon mal, das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. Ich muss mal näher an den Bildschirm rangehen. Also was immer das darstellen soll, man sieht so gut wie nicht. Oh mein Gott. Das ist doch voll Banane. Say what? Moment. Das hat was mit den Mustern zu tun, schätze ich. So, wo ist es? Da ist es. Warte, es sind definitiv die Schilde, da bin ich sicher. Ist da links unten, sieht aus wie ein Stern. Boah, ist das kryptisch. Moment, vielleicht müssen wir es einfach nur so hinkriegen. Du bist was, hey. Tu es. Du widerspenstiges Ding, du. Muss ich dich erst böse angucken? Ah, komm schon. Zack. Ja. Komm schon. Jetzt aber. Yes, da schnappt was auf. Hehe. Tja, da dachte ich wohl zu kompliziert. Was kriegen wir? Ist es das, was ich denke, dass es das ist? Ach, wie niedlich. Ein kleines funkelndes Steinchen. Kein Wunder, dass ihr so aus dem Häuschen seid. Närrisches Ding. Hast du überhaupt eine Vorstellung, was das da... vor was du stehst? Ein Rudenstein. Yes, cool, wir können Upgrades machen. Ein Rudenstein. So einen habe ich nicht einmal. Ein paar haben nicht einmal den größten Abenteuer gefunden. Größer als du, Giself? Größe erweist sich durch die Tatenküken. Das hier spricht doch wohl für sich selbst. Warum? Ihr seht das, dass da unter der Rune irgendwas schnarcht unterm Tisch. Was zum Kuckuck schnarcht da unterm Tisch?
Tja, meine Freunde, was schnarcht da unterm Tisch? Tja, das war eine schöne Folge, würde ich sagen. Wir haben vieles geschafft. Zumindest mal das Hauptquest hier vorangetrieben mit den Piraten und haben einiges zu tun nächste Folge. Und wer da unterm Tisch schläft, das sehen wir das nächste Mal bei Wolfenhain. Für noch mehr Videos klickt die Links dort unten. Und bis dahin, rock your life everybody. Cheerio. Na, ich schlafe gleich auch rein.